9. Armee verloren. Wir werden die im Norden und Osten bis an den äußeren Verteidigungsring vorstoßenden Sowjetverbände in einem rücksichtslosen, mit aller Kraft geführten Gewaltschlag zurückwerfen. Mit welchen Kräften, mein Führer? Die Gruppe Steiner wird von Norden her angreifen und sich mit der 9. Armee vereinigen. Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaft um ein 10-faches. Fink soll mit der 12. Armee die Sache unterstützen. 你是你妈的孩子，你是你妈的孩子，你是你妈的孩子，你是你妈的孩子，你是你妈的孩子，你是你妈的孩子。 Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann soll die Armee kehrt machen. Dann entlösen wir die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich glaube, ich habe mich klar genug ausgedrückt. 你是你妈的孩子，你是你妈的孩子，你是你妈的孩子。 Das kann und darf nicht sein. 你是你妈的孩子，你